willkommen bei der News-Sendung Panorama, moderiert aus GZSee. Folgende Themen haben wir heute für euch. Niederhünigen hat zu wenig Gemeinderäte. Darum denkt man jetzt über eine Gemeindefusion mit Konolfingen nach. Und ein herzlicher Empfang daheim zu Matten für das Olympia-Görling-Bärli Michel Pätz. Personen, die sich für die eigene Gemeinde engagieren. Von denen gibt es offenbar immer weniger. Das spürt man im ganzen Kanton Bern, unter anderem auch in Niederhünigen. Dort sucht man seit Monaten nach dem 7. Gemeinderatsmitglied. Bis jetzt ohne Erfolg. Und sollte man in Niederhünigen tatsächlich niemanden finden, dann könnte man sich vorstellen, mit der Gemeinde Konolfingen zu fusionieren. In Niederhünigen haben wir heute 50% Frauen und 50% Männer im Gemeinderat. Das ist natürlich sehr erfreulich, ausgewogene Verhältnis. Aber tatsächlich sind wir im Moment nur 6 und es fehlt uns noch 7. Person. Da haben wir letzten Herbst intensiv gesucht, aber leider niemanden finden, der sich bereit erklärt, neu in den Gemeinderat zu kommen. Also hier in Niederhünigen haben wir keine Ortsparteien. Wir definieren darum im Gemeinderat einen Personenkreis definieren und nachher ist der Gemeindepräsident geht nachher auf Pisten und versucht die Leute anzusprechen und versucht jemanden zu gewinnen für den Gemeinderat. Der Herbst hat es leider nicht klappen und wir werden uns jetzt versuchen, den Frühling jetzt noch wieder einmal neu zu betätigen und noch Leute zu finden. Der Grund ist eigentlich vielfach, dass die Doppelbelastung Familie und Beruf heute die Leute schon stark ausfüllt und darum sind sie vielfach nicht noch bereit, das Amt für den Gemeinderat zu übernehmen. Ich bin jetzt selber seit 6 Jahren Präsident des Gemeinderats und es hat sich jetzt alle Jahre ein bisschen erschwert, die Leute zu finden. In den letzten Jahren ist es mir aber immer noch gelungen, jemanden zu rekrutieren, wenn ich Leute brauche. Und jetzt leider im letzten Jahr das erste Mal nicht. Also die Tendenz ist so, dass es schwieriger ist, noch Leute zu finden. Unsere Gemeinde hat bisher immer gesagt, wir wollen selbstständig bleiben. Insbesondere der Gemeinderat hat die Frage schon mehrfach diskutiert. Wir haben ein paar wichtige Anliegen. Das ist, dass wir unsere Schule erhalten können. Wir haben noch Basis- und Unterstufen und Mittelstufen hier. Und wir möchten das eigentlich erhalten, weil wir auch viele junge Familien hier haben, die das sehr schätzen. Aber wir haben immer auch gesagt, wenn es nicht mehr gelingen sollte, Verwaltung oder Behörden zu besetzen, dann werden wir wohl oder übel obligatorisch bei uns müssen nur sehen nach anderen Lösungen. Und dann wird sich die Frage aufdrängen, ob wir mit der Nachbargemeinde fusionieren. Nach Niederhünigen geht es jetzt in Richtung Berner Oberland, genauer gesagt auf Matten. Dort ist das Olympia-Görling-Bärli herzlich empfangen worden, Sven Michel und Alina Pätz. Sie hat Silber geholt an den Olympischen Winterspielen in Italien. Er ist mit einer Bronzemedaille heimgekommen. Der Empfang von ihnen beiden war dafür umso goldiger. Habt ihr damit gerechnet, dass so ein Volk hier in Matten auftaucht? Nein, nicht wirklich. Nein, ich war ganz überrascht, also wie viele Leute das wirklich auftaucht sind. Es ist unheimlich schön, wie viele Leute das jetzt da mit uns mitgefiebert haben und heute mit uns zusammen feiern. Es ist unglaublich. Ja, nein, niemals damit gerechnet. Gefühlt sind da mehr Leute gekommen, als im Dorf wohnen. Es war mega schön, mega eindrücklich. Ja, und es ist so cool, dass so viele Leute uns verfolgt und auch uns unterstützt in letzter Woche. Das ist mega schön. Mal abgesehen vom Gewinn der Medaille, was war für euch so die schönste Erfahrung an den Olympischen Spielen? Ich glaube, das ist wirklich einfach unsere Familie und Freunde dort vor Ort zu haben und sie zu sehen, wie sie auch die Olympischen Spiele erleben. Das war so schön, weil Olympische Spiele ist sehr ein spezielles Erlebnis. Und dass wir das zusammen mit unseren Familie und Freunden haben können machen, das ist unvergesslich. Ja, bei mir waren es so ein bisschen 2 Sachen. Auch einerseits, dass wir den Familie und Kollegen mal zeigen konnten, wie Olympische Spiele eigentlich wirklich sind. Wir konnten auch unser Dorf mitnehmen, zeigen, wie wir leben. Und sie haben die ganze Atmosphäre mal mitnehmen, wo wir sonst in den letzten Mal, wo wir weit weg waren, Olympische Spiele hatten, wo sie da nicht die Chance hatten, mitzukommen. Und andererseits auch einfach der grosse Zusammenhalt allgemein im Schweizer Team. Also man wird da so schnell so verbunden mit anderen Sportarten, mit den Bobfahrern, die bei uns waren, Skifahren, wo wir jede freie Minute, wenn wir Zeit hatten, sind wir dort schauen und einfach
In der Essenshalle, wo alle zusammen sind, ist man zu den Schweizer Athleten gehockt und hat sich dort austauschen. Und da ist man mega schnell hat man da eine starke Verbindung zu diesen Leuten. Ja, das Olympiapärli ist im Strahlen da zu Matte beim Empfang. Genau wie die Sonne im Moment, die strahlt ja auch. Einfach der Himmel ist so ein bisschen milchig. Das liegt am Sahara-Staub, der im Moment unterwegs ist. Und wie es dann genau aussieht über das Wochenende, das sagen euch jetzt unsere Experten von Meteo News. Das war es für heute. Mehr Spannendes findet ihr auf unserer Webseite plattformj.ch. Wenn ihr noch nicht getroffen seid, ein Klick lohnt sich. Und ich wünsche jetzt schon mal ein schönes Wochenende. Wenn ihr arbeiten müsst, dann gut arbeiten. Macht's gut. Herzlich willkommen zum Wetterupdate auf der Plattform J am Freitagabend. Wir starten rein ins Wochenende, meine Damen und Herren. Heute hat es ein bisschen weniger Sonne gegeben, wegen der Sahara-Staub-Konzentration, wegen dem Sahara-Staub, den wir hatten, und der ausgedehnten hohen Wolkenfelder. Das Wochenende präsentiert sich aber insgesamt wieder recht sonnig. Wir haben hier relativ stabile Wetterlage über Mitteleuropa. Das Tief liegt über Spanien und das Hoch hat eben mehr Einfluss auf unser Wetter. Das Hoch, das hier eher Richtung Osteuropa aktuell zu finden ist. Morgen am Samstag hat es noch ein bisschen Sahara-Staub in der Luft, aber die Konzentrationen werden wieder weniger gegenüber heute. Es hat auch noch ein paar hohe Wolken, die durchziehen, aber die sind dünn, eher wenig, und entsprechend können wir uns freuen auf einen sonnigen Samstag mit frühlingshaften Temperaturen von rund 16 Grad. Am Nachmittag, auch in der Höhe, ist es mild auf 2000 Meter, erreichen wir morgen um die 8 Grad im Plus. Ja, dann wird sich in den nächsten Tagen weder am Wetter noch an den Temperaturen kaum etwas ändern. Also das sieht stabil aus. Weiterhin recht sonnig mit ein paar Wolkenfeldern und Quellwolken, und die Temperaturen bleiben in der Grössenordnung um die 15 Grad. Also weiterhin frühlingshafte Werte, die uns erwartet. Der März, der bringt bis jetzt einen deutlichen Temperaturüberschuss. Es ist also deutlich zu mild gegenüber einem normalen März. Zumindest der ersten Märzhälfte. Danke vielmals fürs Zuschauen und ganz ein schönes Wochenende.